Hi, hier ist Christine Nichols und ich übernehme heute den Popfilter und zwar mit dem Thema New Female British Post-Punk. Viel Spaß damit. Wir hören jetzt Girl Got Gun von Jen and the Degenerates. I'm rock, paper, scissors, I'm happy in the rain. I'm a fantastic kisser manufactured in the UK. I'm a spinning top, only alive on emotion. I am tempestuous, I am an angry ocean. Ich mag sehr die Kraft, ich mag, dass die forceful sind, ich mag, dass die kompromisslos sind, ich mag, dass die sehr straight sind. Sie singt ja, I'm a girl, I'm a god, I'm a gun. Und da denke ich auch so, boah, geil. I'm right. I'm a gun. Ey, straight, straight. Also, wir müssen hier nicht groß irgendwie einen auf Shakespeare machen, weil das ist so stark und eigentlich hat das viel mehr Impact auf mich als alles andere, was irgendwie schnörkelig und dreimal um die Ecke wäre. Das will genau das, was es ist und vielleicht will es auch gar nichts, aber mich kriegt es total. I am an apex predator, I'm a crying child, I'm an uncomfortable temperature in a supermarket aisle. Dass irgendwie Frauen auch in diesem ganzen Ding, in diesem ganzen Thema, New Female British Post-Punk, da geht's um Themen, ne? Da geht's nicht nur so, ist ein Mann und ich vermisse den Mann und der Mann und meine Liebe, so, ist auch alles schön, hat alles seine Berechtigung, aber das ist ja alles, ne, das geht ja in eine queere Richtung, das ist ja total self-empowering, ohne dass es irgendwie mit der Brechstange wäre, sondern es kriegt so eine geile Selbstverständlichkeit, ne? Das ist einfach, Frauen, auch Frauen in der Musik, aus viel mehr bestehen als so Männer und ich liebe und meine große Liebe und wo ist meine Liebe und so, ja, geschenkt. Nee, jetzt ist anders. Finde ich super. Ich finde, das ist grundsätzlich wichtig, dass diese Bands überhaupt existieren, immer mehr werden, noch viel mehr Gehör bekommen, noch viel präsenter werden und auch weiterhin existieren, ne? Weil das einfach, der Querschnitt der Gesellschaft ist halt bunt und ich finde das herrlich, dass es eben solche Flinter-Acts und Bands gibt, die für das stehen, was sie sind. Das grobe, direkte, unverblümte. Das ist einfach ein cooler Song. Ihr hört jetzt Girl Got Gun von Jen and the Degenerates. Viel Spaß. I'm rock, paper, scissors, I'm happy in the rain. I'm a fantastic kisser manufactured in the UK. I'm a spinning top, only alive on emotion. I am tempestuous, I am an angry ocean. I'm a gun. I am an apex predator, I'm a crying child, I'm an uncomfortable temperature in a supermarket aisle, I am the color red, I am booze.
face. I'm glad you never met me in the first place. I'm a god. God, a Gun von Jen and the Degenerates. Eine richtig spannende Newcomer-Band. Seit 2021 veröffentlichen die Musik und Girl, God, a Gun ist damals unter den ersten Songs, die von ihnen rauskommen. Kompromisslos sollen ihre Live-Auftritte sein. Das kann ich jetzt so noch nicht bestätigen. Bisher habe ich das Vergnügen noch nicht gehabt. Aber ihr Sound, der ist auf alle Fälle kompromisslos. Sagt ja auch Kristen Nichols. Hier noch ein paar Hintergrundinfos zu Jen and the Degenerates. Die sind ein Five-Piece, kommen aus Liverpool und ihr Debütalbum Anti-Fun Propaganda kam Anfang des Jahres raus. Queer-feministischen Garagenpunk machen sie. Oder wie Kristen Nichols es nennt, New Female British Post-Punk. Das ist das Thema diese Woche hier im Popfilter, denn Christine stellt ja im Moment jeden Tag einen Song einer Band vor, die in ihren Songs Haltung zeigt und so richtig auf die Kacke haut. Morgen, da wird es hier um die Band Sprints gehen, ebenfalls eine junge Band aus UK. Mich und Christine würde es freuen, wenn ihr morgen auch wieder Popfilter hört. Marietta, mein Name, macht's gut und bis morgen.